einen Text, in dem ein Menetekel vorkommt. Und dann biegt es aber ein bisschen ab. Und ich bin mal gespannt, was wir da heute Abend draus machen. Ich habe auch Neue Deutsche Welle dabei. Wir haben schon irgendwie irgendwann und Major Tom haben wir schon gehört. Bei mir wäre es da. Irgendwie trifft es das und auch irgendwie das gewogen und für zu leicht befunden, dass mir das mal passiert. Ja, da ist von einer Kapelle, die aus einem kleinen Ort in Niedersachsen kommt. Wer weiß es? Großkneten, da, genau. Großkneten und so heißt nämlich auch mein Text, den ich mitgebracht habe. Ich war schon immer Poet, aber zwischendurch war ich auch Zeitungsreporter und habe für die Nordwestzeitung Dienst getan in Wildeshausen und da ist man für Großkneten zuständig. Aber nur 4 Wochen im Jahr, weil es gibt einen Redakteur dort, der diesen Ort seit, ich glaube, 50 Jahren gefühlt selbst betreut. Und dann geht er 4 Wochen in Urlaub und dann wird ein armer Volontär auf diese Stelle gesetzt. Es wird genickt. Es wird auch gewusst wahrscheinlich, dass der Mann Klaus heißt, der da sitzt und dann einmal in Urlaub geht. Und dann ist man da als Volontär und nur um euch das zu beschreiben, dann klingelt das Telefon bei einer Zeitung, also wo es immer um den nächsten Tag geht. Dann sagt man, guten Tag, Sven Kamin und Westzeitung, guten Tag, was kann ich für Sie tun? Und dann kommt einer, ist der Klaus Derke nicht da? Nein, wann kommt denn der wieder? Ja, in 4 Wochen. Dann rufe ich dann nochmal an. Okay. So, und so ging es mir in diesem Ort und deshalb ist dieser Ort, wo wir am Anfang das Menetekel hören und es wird auch gebetet hoffentlich, ist auch eine norddeutsche Schauerballade geworden. Deshalb freue ich mich, das jetzt in dieser wundervollen Akustik dieser Kirche einmal zum Tragen und Klingen bringen zu dürfen. Und es ist eine Reisewarnung geworden, vor allem für junge Männer. Und der Text geht folgendermaßen. Kommst du je nach großen Kneten, dann rate ich dir, fang an zu beten. Großen Kneten in Norddeutschland, ein Wirtshaus an der Straße stand und kommst als Reisender nur daher, da wispert's im Baum, Junge, willst du einen Bär? Oh ja, denke ich da sage ich nicht nein und ich lenk meinen Schritt in das Wirtshaus hinein. Kehr um, klingt es noch hinter mir, das Menetekel. Doch schon schließt sich hinter mir die Tür. Wer im Schankraum Musik, dann wird sie jetzt stumm, denn jeder Gast dreht sich still zu mir um und als sei ich ein außerirdisches Wesen, folgen bohrend drohende Blicke mir bis hin zum Tresen. Hey Wirt, moin moin, schön habt ihr's hier, ich hätte doch gern ein kühles Bier. Was wohl du? Ein kühles Bier? Ey, komm mal rüber, ich will ein Bier! Am Ecktisch stehen jetzt 5 Kerle auf, nein 6. Hohes, hartes Friesengewächs und so langsam wie finster nähern sie sich dem Tresen. Und mir ist, als sei da kurz ein Blitzen in ihren Augen gewesen. Einen halben Schritt vor mir macht der Größte von ihnen Halt. Die Augen feurig, das Lächeln kalt. Ein Murmeln schwillt an dem Schankraum und zu, der Recke hebt nur die Hand. Und mit einmal ist Ruhe. Gott zum Grot, wat wohl her? Ich hab hört, ich wohl ein Bär. Dat is use Bär und in diese Gegend gibt dat Bär lang nicht für jeden. Wie im Spruch, den ban ich vor ist, eit wat Gor ist, sech wat vor ist und trink wat Chlor ist. Für die du schnieke Großstadtnudel, gibt dat hier bi us bloß Sprudel. Und mit einem Lächeln, teuflisch und breit, bringt der Wirt mir eine Spreit. Ich sag, das ist doch dummes Zeug, ich bin doch auch grob aus der Gegend und eigentlich einer von euch. Ein von uns? Ich wollte wat. Der feine Herr schnackt nicht mal platt. Ich kein Platt? Ha, pass mal auf, ich will dir wat. Weihnachtsmann, kick mich an. Lückenkerl bin ich, Mann. Fehltosetten hab ich nicht. Weihnachtsmann, vergett mich nicht. Weihnachten ist lange gut. Er schaut mich an, das läuft nicht gut. Auch die anderen sehen nicht freundlich aus und ich merke schnell, ich sollte hier raus. Hey, ho, ich muss nach Bremen, tu, rufe ich und weiche zurück zur Tür. Doch schon höre ich hinter mir, Moment.
Das dort sind Jan und Hein und Klaas und Pitt. Die haben Bärte. Die fahren mit. Der Fluchtversuch ist fehlgeschlagen und jetzt wollen sie mir an den Kragen. Der große Kneter, so heißen die da nämlich, guckt nicht mehr nett. Sein Atem riecht nach Zwiebelmett. Jungs wie die können wir nicht verknusen. Erst wohl ne Bär und dann ne Mettbrötchen und dann ne Derns. Aber die sind Usen. Bitte was? Mit euren hässlichen Lapppomeranzen will außer euch da sowieso keiner tanzen. Nu schlägt er nochmal in der Kontor. Dann kommt sich irgendwo Bunny lustig vor. Nu lehrt für die doch echt den Kurs. Nu gibt dann ein oben Hummel, Hummel, Moors, Moors. Und so wird der linke Kanadier den Münzig von uns an den Plattenpatten verladen. An den Plattenpatten verladen! Plattenpatten! Der Kneter droht mit seiner Faust und jetzt reicht es ihm und er holt aus und ich merke, es nützt nichts mehr, dass ich was sage. Ich schließe die Augen und ich warte auf den Schlag. Bing! Klingt so das jüngste Gericht, aber war das ein Schlag? Es schmerzt doch nicht. Nein, kein Schlag, zum Glück, es war nur der erste Schlag der Kirchturmuhr. Bing, sie schlägt zum zweiten Mal. Männeraugen blitzen, ich werde fahl. Bing, der dritte Schlag vom Kirchturm her, die Kerle werden immer mehr. Bing, oh mein Gott, das war Schlag 4. Ein Windstoß weht sie auf die Tür. Von draußen dröhnt wildes Krakeel. Klopf her, Jungs, nur ist Tanz auf der Deel. Mit langen Röcken in Haube und Schal drängen Frauen in den Saal. Hein greift ins Akkordeon, die ersten Paare tanzen schon. Jetzt ist Tanz auf der Deel, Tanz auf der Deel. Immer noch im Moll, quer so über den Saal und bei dem Krakeel sehe ich die Gefahr nicht, die mir droht. Sie ist 2 Meter groß, ihre Haare sind rot, Beine wie Baumstämme, ein wehender Rock. Das ist Bernadette Brunkhorst und sie hat auf mich Bock. Ah, krack, schon hält sie mich im Arm, ihre riesigen Brüste pressen sich warm und weich und urgewaltig in mein Gesicht, ihr Dekolleté, das ist faltig. Ich weiß nicht mehr, wo ich jetzt bin. Sie schleudert mich her, sie schleudert mich hin. Und als ob ich nicht genug schon hätte, setzt sie an zur Piorette. 2 Tonnen Fleisch im Ringelrein. Ihr Griff ist fest wie ein Schraubstoff, die Fliehkraft setzt ein. Ich verliere den Halt und zentrifugal schleudert mich Bernadette Brunkhorst quer durch den Saal. Doch sie verliert den Halt auf den spiegelglatten Planken. Ihr gewaltiger Torso gerät schwer ins Wanken. Sie taumelt und stolpert quer durch den Saal. Sie fällt, sie stürzt, sie hat keine Wahl wie beim Hammerwurf. Lässt sie ab von mir und wie ein Geschoss saus ich durch die geschlossene Tür und ich knall auf das Pflaster und ich rappel mich auf und in panischer Angst laufe ich los und ich laufe, bis ich am Ortsschild benommen zusammenbrech. Aber ich bin großen Kneten entkommen. Großen Kneten in Norddeutschland. Ein Wirtshaus an der Straße stand und kommst du, je nach großen Kneten, dann rate ich dir, fang an zu beten.